Zwischen Stein und Beton hab ich's neulich entdeckt, da hat sich ein kleines Pflänzchen versteckt. Aber nicht nur dort hab ich mir gedacht, auch im neuen Latella, das wird rein pflanzlich gemacht. Pfeif drauf, lass es grüner sein, Latella darf auch pflanzlich sein. Entdecke jetzt Latella vegan, erfrisch und fruchtig, auf natürlicher Haferbasis.